Interessantes Büro, Bernhard. Doch Dina, komm, wir lassen die beide mal allein. Es wird Zeit zu gehen. Sehe ich auch so. Ciao. Servus. Jürgen, Anton, weißt du was? Wir setzen uns mal rüber aufs Sofa. Okay. Hier ist es schon viel gemütlicher. Ja. Jetzt sind wir auch unter uns. Genau. Bernhard, ich habe gehört, dass du ein ausgezeichneter Restaurantexperte bist. Was macht dir denn bei Wolf bei deiner Arbeit am meisten Appetit? Nun, immer viel Umsatz mit netten Kunden, interessante Projekte weltweit und dort hat man natürlich das ein oder andere Mal auch die Gelegenheit, interessante Dinge zu essen. Also, ich muss sagen, ich merke deine Leidenschaft schon an. Aber um alles in der Welt, wie verkauft man bitte schon ein Klimagerät? Nun, das ist ein kompliziertes Thema, weil man häufig mit 3 verschiedenen Kunden zu tun hat. Das ist einmal der Investor, es ist der Planer und es ist der Anlagenbauer. Und alle 3 zusammen müssen vom Produkt Wolf und von unseren Konzepten überzeugt sein, dann werden sie die Produkte auch kaufen. Hast du denn eigentlich auch so ein Geheimnis, dass man erfolgreich ist im Vertrieb? Das hört sich vielleicht jetzt blöd an für einen Vertriebler, aber man muss lernen zuzuhören und sich in den Kunden reindenken und dann mit hoher Kompetenz die entsprechenden Problemlösungen für die Kunden erarbeiten und das in der richtigen Form darstellen, dann hat man auch Erfolg. Also, was sind denn jetzt so die aktuellen Themen im Vertrieb? Nun, gegenwärtig haben wir einige neue Themen im Vertrieb. Das ist ein neues Partnerschaftskonzept. Wir haben ein neues Großhandelskonditionssystem eingeführt auf der Heizungsseite. Und im Klimabereich bauen wir unsere Marktposition sukzessiv aus. Das heißt, auch im internationalen Geschäft. Ich bin jetzt gerade letzte Woche in Russland gewesen. Wir haben dort einige sehr interessante Projekte gewinnen können, unter anderem den Flughafen in Moskau und die VTB-Arena. Das ist das Fußballstadion von Dynamo Moskau. Deine Leute sind ja überall verteilt in ganz Deutschland und jetzt auch schon in Russland. Wie führt man denn ein Team, das so weit verbreitet ist? Nun, wir haben 11 Verkaufsbüros in der Heizung, 5 im Klimabereich und wir haben für jedes Business Unit natürlich auch entsprechende Leiter. Also im Kern habe ich eigentlich nur 4 Mitarbeiter zu führen. Und was gefällt dir dann eigentlich ganz besonders am Vertrieb? Dass man mit Menschen zu tun hat, zum einen und zum anderen, ich bin Ingenieur, auch, dass man entsprechend tolle technische Lösungen mit dem Kunden zusammen erarbeiten kann. Gefällt dir dann auch eigentlich die Reiserei, so mit Russland und so? Ja, es ist natürlich immer erforderlich, auch nah beim Kunden zu sein und dazu gehört es natürlich auch, bestimmte Reisen zu unternehmen. Man kommt zum Teil in wirklich spannende Gegenden. Also ich kann da zum Beispiel den Baikalsee nennen in Sibirien. Dort haben wir auch schon Projekte begleitet, wo man sich normalerweise nicht vorstellen könnte, dass man mal am Baikalsee landet. Aber es ist einfach so, wir müssen zu den Projekten gehen und zu den Entscheidern und dort eben vor Ort unsere Themen verhandeln. Warst du eigentlich sonst noch irgendwo? Ja gut, es geht eigentlich von China bis Spanien. Vom Baltikum bis in den Süden Italiens. Also wir sind natürlich immer dort, wo Projekte sind und wo wir unsere Kunden haben. Und es ist immer wichtig, vor Ort zu sein, um natürlich auch die Projekte zu verstehen. Das kann man nicht nur digital machen, sondern man muss natürlich auch dort mit den Kunden zusammenarbeiten, zusammensitzen, auch einmal ein Glas Bier oder Wein miteinander trinken. Dann funktioniert das ganz gut. Ja, hört sich alles ganz spaßig an. Ihr habt ja auch das Projekt in Moskau mit so einem Stadion. Wann wird das ungefähr fertig sein? Also ich habe letzte Woche das Stadion besucht, es wird gerade das Dach drauf gebaut. Es wird nächstes Jahr wird es eröffnet werden und es ist wirklich ein total spannendes Projekt. Die Spieler spielen dort im quasi 3. Stock, also sprich auf der 3. Ebene. Es ist ein Eishockeystadion mit integriert und ich habe diese Baustelle immer wieder besuchen dürfen, als wir den Auftrag bekommen haben. Und das Erste, was sie wissen wollten, das war dann immer die Kopfgröße, die Kleidungsgröße und die Schuhgröße, weil wir mussten dort immer in der Uniform der Baustellenmitarbeiter mussten wir dort auch auflaufen, weil die also ganz strenge Sicherheitsvorschriften haben. Aber es war jedes Mal eine spannende Sache und vor allen Dingen, wenn man auch sieht, die Leute arbeiten dort ja bei minus 20, 25 Grad auf der Baustelle. Da jammert keiner und man sieht jedes Mal, wenn man dort ist, sieht man den Projektfortschritt. Also jetzt zum Abschluss möchte ich mit dir noch 10er-Pack spielen. Pass auf, ich nenne dir jetzt 10 Begriffe und du nennst mir dann sofort darauf die Alternative. Okay? Bereit? Ja.
Pferdestärke oder 6-Zylinder-Boxer. Erfolg oder Spaß. neuer Besen oder Alter Staubsauger. Team oder Mannschaft. 4. Etage oder Aufzug. Vertrieb oder Leidenschaft. Golf oder Snowboarden. Feiern oder Kauter auskurieren. Umsatz oder Absatz. Wolf oder Keine Alternative. so, also das war's jetzt mit unserem Interview Okay. und dann verabschiede ich mich jetzt auch. Okay, hat mich gefreut. Danke dir. Wiedersehen. Ciao.